Da nicht so laut von Mami sagen. Meine Nerven, hey. So, Alter, wenn ich mit dieser Einstellung hier gehe, dann wird es scheiße. Ich bin der Max, ich bin 23, wohne hier in Erlinsbach mit Mami, Papi, kleinen Brüder, Sebi. Und Mitte September ungefähr gehe ich dann auf Lausanne, dort wohne ich dann auf dem Campus von der Hotelfachschule. Also Max, zeig, was du kannst. Und was drittes. Und Sebi, wir haben es eigentlich wirklich easy gut. Wir gehen die Ferien zusammen, wir sind jetzt dieses Jahr sind wir 3 Wochen miteinander campen, also weißt, so Techno-Festivals und so Zeug. Ja, jetzt hört das alles auf und mal schauen, wie es wird. Aber also, wir freuen uns beide. Und ich gehe an die ETH, er geht an die Hotelfachschule. Also ich selber sehe mich eigentlich ziemlich bereit für das, was jetzt kommt. Ich habe schon viel Erfahrungen sammeln im Gastrogewerbe oder mit alleine sein, mit Disziplin. Hey, Sweetie. Jetzt gehen wir wieder an. Hoi. Haben die noch nicht gegessen in dem Fall? Nein. Okay. Aber wir haben mega gut gespielt. Oh, ehrlich? Wir haben Oh, mega, gut, also wir super. haben wirklich. Das ist meine. Wo ist das? Nein, danke, ich habe schon gegessen. Uns war immer ganz wichtig, dass wir an einem einfach so zum Znacht, dass wir alle miteinander am Tisch sitzen und dass man sich austauscht und dass man weiss, was der andere auch bewegt. Es ist auch sehr dankbar, geht der Max an eine Schule, wo 99% bestehen. Ich glaub doch, das trifft sich recht gut. Wirklich eigentlich wichtig in dieser Familie, dass man sich nicht selber zu ernst nimmt und dass man ein bisschen etwas vertreibt. Weil es wird auch recht viel ausgeteilt und darum. Ja, das wird schon mies. Das wird schon mies, wenn das dann fehlt. Aber eben, vielleicht ist es dann einfach konzentriert auf eine Nacht in der Woche, anstatt auf sieben. Willkommen. Ich bin Pflanzenliebhaber, ganz klar. Da habe ich Orchideen, alles. Die ist mir mal fast verreckt. Die verreckt mir da gerade da. Da finde ich eine ganz krasse, wegen dem, eben so dem Zebra gestreiften. Dann haben wir noch Bananenbaum oder irgend so etwas. Eigentlich fängt man die Hotelfachschule an mit 18, 19. Und da ich doch 5 Jahre älter bin, sehe ich dort schon jetzt nicht Konfliktpotenzial, einfach, dass wir vielleicht mal einmal auf den Sack gehen. Vielleicht bin ich da einfach so wie der Papi von der Gruppe oder so. Weiß auch noch nicht. Mal schauen, wie es kommt. Aber ich hab dich so richtig. Weißt du? Nein. Es ist so selbstverständlich, dass, wenn beide da sind, dass sie eigentlich alles zusammen machen. Und ich glaube, es ist für die Entwicklung von jedem von diesen beiden gut, wenn es jetzt einmal die räumliche Trennung gibt. Ich bin jünger, ich glaube, ich vermisse ihn mehr. Aber er ist alleine in Lausanne. Also ich habe das Gefühl, ich bin emotionaler wie du. Das kann gut sein, das kann sein. Aber wir vermissen uns safe beide. Ja, ich glaube schon. Ich glaube schon. Ich glaube schon. Passt, oder? Heute ist es soweit, das ist das Zeug, das wir mitnehmen. Ja, ist fast ein bisschen peinlich, dass es so viel ist. Vor 40 Minuten haben wir wollen, ah, Scheiße, abfahren. Und ich habe all meine Unterlagen noch liegen lassen. Danke vielmals. Wahnsinnig schön. Hello, Max, how are you? How have you been? Very good. Just checking your bags over here and you can go and check in the car. Mami? Soll ich? Mami hat gerade gesagt, ich soll noch den Kittel anziehen. Ja. Mami und Papi wollen schauen, für was dass sie zahlt auf dem Campus. Von dem her haben sie schon wollen mitkommen. You have your room number? Yes. Okay, so just pick up your bag. What's your room number you have? Yeah. You go first, the elevator on the left side. Mami? Wo ist Mami? Ich glaube, wir sind einfach falsch. Weißt du, wo du? Ja. Ah, ist draussen. Ist es draussen? Ah, Oh, schau mal den Blick. Du. Auf dem Campus an der Hotelfachschule habe ich ein Einzelzimmer. Ich habe das so gewünscht, weil wenn dann der Typ, wo ich dann das Zimmer teile, wirklich halt einfach frisch geschlüpft 18 ist, der ist an einem ganz anderen Ort, oder? Na gut. Nein, das Zimmer gefällt mir. Ja, auf den Bildern hat es grösser ausgesehen, aber ich meine, es langt ja für mich. Auspacken. Pflanzen holen wäre nicht dumm, ja. Ich weiß gar nicht, wo anfangen im Fall. Komm, wir hängen mal alles auf, das ist am einfachsten. Heim gehe ich nächstes Wochenende. Wie gesagt, die Mami will am Sonntag, dass wir daheim sind. Ich darf das nicht so laut von Mami sagen, aber es wird, glaube ich, schon auch, von dem habe ich gehört, habe, sehr viel Party geben. Und auf das freue ich mich auf jeden Fall. Was aber halt auch ist, also es ist schon streng. Ich glaube, im Fall eben nicht. Max? Wie geht es? Ja, es geht super. Oh ja, da, das ist ja nass geworden. Was ist Ah, da ist der drin? Ding echt aus? Oh nein. Was ist Oh, ausgelaufen? der Dünger etwa. Oh ja, das ist jetzt ein Down. Oh, Max. Ja gut, der Dünger, der ist halt ein bisschen offen gewesen. Und die Mami regt sich dann endlich auf, dass du den Dünger mitgenommen hast. Gell? Gell, schon, Ja. gell, das ist nicht Ja. so gut, wie ich Das war nicht so eine gute Idee gewesen. Meine Nerven. Hey. Es gibt doch auch künstliche Pflanzen. Es ist einfach eine kleine Veränderung für uns, aber wir werden sicher nicht nachtrauern dem. Das ist jetzt bei mir vielleicht schon ein bisschen anders. Also, auf die eine Seite freut es mich wahnsinnig, dass er die Möglichkeit hat, die Schule zu machen. Aber auf die andere Seite tut es mir weh, dass jetzt die Art von Familienleben, dass die zu einem Ende kommt. Also. Tschüss. Mach's gut. Oh. Ja. Jetzt kann ich gerade, jetzt kann ich gerade. Mach's gut. Ja? Danke, Bis ja. bald. Hey, ich komme am Samstag wieder. Das ist ja kein, Ja, du das ist ja nicht eine Trennung. Er ist ja schon mal ein Jahr weg gewesen. Du geniess es, hä? Geniess es da, hä? Ciao. Gut. Ja, also ich bin schon froh, sind sie mitgekommen. Und zwar, ja, ich wäre ein bisschen aufgeschmissen gewesen, so allein. Da bin ich gerade froh, kennst du jemanden, oder, wo du mit kannst zu Mittag essen und so. Da ist nicht so eine komische Situation, so, oh, sind ihr auch neu? Ja, geil. Die Woche ist so gewesen, eigentlich auch fertig. Bis jetzt gefällt es mir eigentlich auch. 2,5 Stunden Schule, dann vielleicht ein Wine-Tasting jeden 2 Tage. Die Form ist so erniedrigend. Immer wenn ich strecke, kommt einfach das ganze Polen raus, was es ist. Wir haben den Workshop Front Office und jetzt tun wir so ein bisschen wie Theater spielen, weißt du? Hello, sir. Hello, sir. Yeah. How can I help you? I have a reservation. I would say for a first time on opera, I would well say done, very really, well because done, I know yeah. it's challenging. Ich langweile mich brutalst. Also das habe ich auch bis jetzt jedem Lehrer gesagt. Wir haben halt nur Multiple-Choice-Quizzes. Ja, ist sehr einfach. Du bin ich sicher. Also er ist vielleicht nicht so optimistisch im Moment sein und eben mal ein bisschen hässig sein, ist für ihn wie wichtiger, als dann vielleicht immer eine gute Miene zu machen. Jetzt kann ich mich umziehen. Da kann ich eben auch den anziehen, meine Jacke. Wenn ich die Arbeitsuniform abgezogen habe, weil der auch professionell genug aussieht. In dem Fall gehen wir jetzt essen. Also mit den Regeln komme ich eigentlich ziemlich gut klar. Sonst, wenn wir noch für Regeln täglich duschen, ist jetzt auch nicht schwer. Du darfst nicht fluchen, mit dem habe ich ein bisschen am meisten Problem. Das Leben auf dem Campus, ja, ist eigentlich recht okay. Ich bin jetzt nicht gerade so, dass ich es so mega geil finde, dass ich jetzt jedes Wochenende da bleibe. Also da wird mir auch irgendwann mal ein bisschen langweilig und will auch mal wieder wirklich heim können oder die Familie sehen. See you later. Jetzt muss ich mich umziehen, weil mein arbeitstag ist sozusagen vorbei. Jetzt muss ich nicht mehr vorgehen, in die Lobby, wo du wirklich gut musst angezogen sein musst. Das ist eigentlich das Beste am Tag. Ey, yo, ich zähl kleine Scheine in mein Hauseingang. Sie sagt, ruf mich an, wenn du rauskommen kannst. Blaue Tracksuit, rock ich auf entspannt. Von meinem Zimmer bis in den Unterricht zum Essen und überall hin. Ich muss nie theoretisch raus. Ich würde nicht sagen, dass ich mich eingesperrt fühle. Du bist halt einfach ein bisschen limitiert. Etwas, was am Campusleben sicher geil ist, ist irgendjemand will immer rausgehen. Und so habe ich auch mega viel aus höheren Stufen kennengelernt. Das sind auch die, die mehr an Raves kommen, oder? Wanna let you in. You drop your back to the habe vier, fünf, die wirklich gute Freunde sind. Ja, der Altersschied ist schon da, das ist klar. Aber ich meine, das ändert ja nichts an ihrer Person, sie sind ja trotzdem Liebe. Wenn wir dann alle 50 sind, dann ist ja auch Pfeife gleich, oder? Das zweite Halbjahr von dem Jahr ist Praktikum. Und wir haben jetzt letzte Woche angefangen, unsere Lebensläufe und Coverletter, also Motivationsschreiben und so verschicken. Und jetzt kommen die ersten halt zurück, oder? Wie viel habe ich rausgeschickt? 16 vielleicht, 17. Und der Favorit, den ich habe jetzt für das Praktikum, ist das Segelschiff, wo von Hamburg aus in die Karibik fährt, nach Norwegen, ins Mittelmeer. Und da wär richtig cool, wenn das funktionieren. Ja, ich kann nicht ohne Pflanzen. Ich finde, ein Zimmer ohne Pflanzen ist einfach nur schlimm. Es braucht einfach Grün bei mir. Auch wenn jetzt das Grüne bei mir mehr gel ist wie grün, so wie es aussieht. Am Sonntag hierher kommen, fühlt sich schon ein bisschen an wie Einrücken, ganz klar. Manchmal wünsche ich schon auch, es wäre ein bisschen strenger, also schon ein bisschen mehr wie die Armee, weil also im Moment ist es doch schon ein bisschen, also für mich jetzt ist es so ein bisschen sehr chillig. Die Zeiten werden kommen, wo er gefordert ist, wo er dann vielleicht nicht mehr ganz nachher mag und wo er sich wahnsinnig muss anstrengen muss. Und dann denke ich mir aber einfach, weisst du was, bist doch jetzt einfach ruhig und geniess es, dass du mal der Klassenbeste bist. Himmel! Du hast 24/7 den Lärm, oder? Und dann, ja, das geht gar nicht. Da bin ich schon froh, wenn ich heim kann. So auf die Woche gerechnet machen wir noch gleich viel zusammen, aber jetzt ist halt alles innerhalb von 2 Tagen. Das hat sich ein bisschen verändert. Wir schicken uns viel mehr Snaps und Insta und ja, so das Zeug. stimmt. Der Sebastian hat sich fast ein bisschen einfacher abgeknabbelt wie der Maximilian vom Sebastian. Der Maximilian halt, der so viel Neues hat, die räumliche Trennung auch von seinen Kollegen, dass er sich wie mehr noch an die alte Beziehungsstruktur kann klammern kann. Aber also sehr, sehr super sieht das nicht aus. Ich weiß, aber es langt. Es langt. Bis jetzt hat das immer gelangt. Bist du zufrieden? Ja. Top. Siehst ja nur von vorne. Hey Jungs! Gibt's eine Familienjass? Also Max. Schade. Hat er gut gemacht. Ist auch gut. Ich habe einfach gestochen. Ja, kannst schmieren. Du Max, hast du etwas gehört, was du ins Praktikum machen kannst? Oh, ich schwöre. Vom Schiff, die schauen es immer noch an. Ich würde denen mal einen Reminder schicken, dass du dich müsstest entscheiden müsstest. Ja. Hey. Ich habe 6 Zusagen, die ich so bekommen habe. Also, ich habe definitiv etwas, oder? Aber es ist einfach die Sache, dass ich das Schiff am liebsten hätte. Oder? Das da. Gut gehört euch, aber das war jetzt gerade für euch. Fertig, Schluss. Ja, ich stehe nach wie vor hinter meinem Entscheid, an die Hotelfachschule zu gehen. Im Großen und Ganzen gefällt es mir eben doch. Und eben, also, dass ich nicht gefordert bin, ist auch mal schön, oder? Ich glaube, der macht seine 4 Jahre dort und hat seinen Bachelorabschluss und hat nachher wirklich 4 richtig, richtig coole Jahre hinter sich gehabt. Ja. Schwierig, yippie! Was? Das ist kein Problem. Du hast gesagt, es gehört euch. Also das Familienleben ist sicher etwas, wo ich mich daran gewöhnen musste, dass es da jetzt weniger gibt. Weil halt eben Einzelzimmer und so ist cool, aber du bist halt dort doch einfach allein. Daheim ist in Aarau, also in Erlenspach, im Daheim. Für dein Recht auf Party, komm mit meiner Seven Nation Army. Ich hab, was du brauchst. Sag mir einfach nur, wann und wohin. Auch wenn es ganz viele halt eben neue Leute gibt, wo ich jetzt gemeint habe, ich habe Probleme mit oder so, einfach halt eben offen auf die zugehen, dann kommt es gut. Sag mir einfach nur, wann und wohin. Ich bin da für die Ups und Downs. Ich bin jetzt fertig. Für die nächste JKB-Folge drückt ihr da. Da lasst ihr ein Abo da. Und das war es dann eigentlich von mir. Schön zusammen.